Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Neuntägige Andacht zum heiligen Judas Thaddäus. Zu Ehren des heiligen Judas Thaddäus. Sechster Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. O heiliger Judas Thaddäus, du Apostel und Blutsverwandter Jesu, Marie und Josefs, ich grüße dich durch das heiligste Herz Jesu. Durch dieses Herz lobe und danke ich Gott für alle Gnaden, so er dir erteilt hat. Durch dieses Herz bitte ich dich demütig und fußfällig, blicke mitleidsvoll auf mich herab. Verschmähe mein armes Gebet nicht und lass mein Vertrauen nicht zu Schanden werden. Dir hat Gott die Gnade verliehen, den Notleidenden, in den hoffnungslosesten Anliegen, durch deine mächtige Fürbitte zu Hilfe zu kommen. O komme mir zu Hilfe, damit ich die Erbarmungen Gottes preisen kann. Mein Leben lang will ich dir dafür dankbar sein und dein eifriger Verehrer bleiben, bis ich dir im Himmel danken kann. Litanei zum heiligen Judas Thaddäus. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heilige Gottesgebärerin, bitte für uns. Heilige Jungfrau aller Jungfrauen, bitte für uns. Du Königin aller Heiligen, bitte für uns. Heiliger Judas Thaddäus, bitte für uns. Du wahrer Blutsverwandter Jesu, Maria und Josef, bitte für uns. Du glaubwürdiger Apostel, bitte für uns. Du standhafter Apostel, bitte für uns. Du glorreicher Apostel, bitte für uns. Du wahrer Nachfolger Jesu, bitte für uns. Du Liebhaber der heiligen Armut, bitte für uns. Du Muster der Demut, bitte für uns. Du Vorbild der Geduld, bitte für uns. Du Lilie der Keuschheit, bitte für uns. Du Flamme der göttlichen Liebe,
bitte für uns. Du Stern der Heiligkeit, bitte für uns. Du Gefäß der göttlichen Gnade, bitte für uns. Du Zeuge des Glaubens, bitte für uns. Du großer Wundertäter, bitte für uns. Du Schrecken der Hölle, bitte für uns. Du Säule der Kirche, bitte für uns. Du Tröster der Betrübten, bitte für uns. Du Zuflucht der Sünder, bitte für uns. Du Helfer der Notleidenden, bitte für uns. Du mächtiger Fürbitter, bitte für uns. Du besonderer Patron in hoffnungslosen Anliegen, bitte für uns. Du liebreicher Helfer und Beschützer aller deiner Verehrer, bitte für uns. Jesus Christus, erbarme dich unser. Durch die Verdienste des heiligen Judas Thaddäus, wir bitten dich, erhöre uns. Durch seine Demut und Geduld, wir bitten dich, erhöre uns. Durch seine Predigten und Lehren, wir bitten dich, erhöre uns. Durch seine Wunderwerke, wir bitten dich, erhöre uns. Durch seinen glorreichen Märtyrertod, wir bitten dich, erhöre uns. O du Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr. O du Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt, erhöre uns, o Herr. O du Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarmen, lasset uns beten. Deine Majestät, o allmächtiger, barmherziger Gott und Heiland, flehen wir demütig an, die wir den heiligen Judas Thaddäus, deinen auserwählten Apostel und Blutsverwandten, mit inniger Andacht verehren, dass wir durch seine herrlichen Verdienste und hilfreiche Fürbitte die Gnade deines göttlichen Segens empfangen mögen. Amen. Wie es der heiligen Gertrud geoffenbart worden, macht es den Heiligen große Freude, wenn wir an ihrer Statt Gott loben und danken für ihre Gnaden und Vorzüge. Die heilige Gertrud sah im Himmel viele mit den Verdiensten des heiligen Bernhard geziert. Sie wunderte sich sehr, da doch diese Personen auf Erden nie solche Werke getan hatten, aber es wurde ihr kundgetan, dass man der Verdienste der Heiligen teilhaftig werde, wenn man für sie Gott lobt und dankt für ihre Gnaden. Darum sollen die Verehrer des heiligen Judas Thaddäus die nachstehende Danksagungsandacht recht oft und mit Andacht verrichten. Der Heilige wird es ihnen reichlich lohnen. Lob und Danksagung. O süßester Herr Jesus Christus, in Vereinigung des unaussprechlichen himmlischen Lobes, mit welchem die allerheiligste Dreifaltigkeit sich selber lobt und welches von ihr ausfließt auf deine gebenedeite Menschheit, auf Maria, alle Engel und Heiligen, lobe und preise und benedeie ich dich und sage dir Dank für alle Gnaden und Vorzüge, so du deinem auserwählten Apostel und Blutsverwandten Judas Thaddäus verliehen hast. Ich bitte dich, du wollest mir um seiner Verdienste willen deine Gnade verleihen und mir auf seine Fürbitte in allen Nöten zur Hilfe kommen, besonders aber in der Todesstunde mich stärken und schützen gegen die Wut meiner Feinde. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name,
zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute, und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute, und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, o Jesulein, dich schließ ich in mein Herz hinein, o mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, o Jesulein,
dich schließ ich in mein Herz hinein. O mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, o Jesulein, dich schließ ich in mein Herz hinein, o mein liebes Jesulein. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib.